Liebst du oder liebst du nicht? Das ist die Frage, die du dir nun stellen darfst. Liebst du oder liebst du nicht? Kannst du diese Welt und alles, was ist, lieben? Kannst du aus deinem tiefsten Inneren Ja sagen? Ja zu dieser großen Liebe, diese Liebe, die dich mit allem, was ist, vereint. Spürst du deine innere Aufrichtigkeit und den Moment der Stille, wo du dir selbst im Spiegel der Wahrhaftigkeit gegenüberstehst und die Frage stellst. Liebe ich oder liebe ich nicht? Denn Liebe ist vollkommen. Liebe beinhaltet alle Facetten, alles was ist. Verträgst du ein großes Herz in dir, so groß wie der Kosmos und dein Herz vermag es, alles zu leben, was du hier auf diesem wunderbaren Planeten erfährst, in deinem jetzigen Sein. Und wenn du fühlst, dass du dich innerlich oder wie abgeschnitten anfühlst, so frage dich, liebst du oder liebst du nicht? Erlaube dir, den Weg der Behofflichkeit zu gehen. Erlaube dir, dir selbst in Aufrichtigkeit zu begegnen und erlaube dir, den Schmerz, deine inneren Kinder zu umarmen. Erlaube dir, in diesem Moment als das zu entdecken, was es ist. Und dieser Moment ist Liebe. Alles was du erfährst, ist ein Aspekt dieser Liebe. Kannst du es annehmen? Kannst du dich treiben lassen? Kannst du die Blüten der Liebe sehen, mit deinen Sinnen aufnehmen? Bist du eins mit dem Pulsschlag der Erde? Liebe. Liebst du oder liebst du nicht? Und da, wo es noch ein Zögern gibt, da, wo du dir noch nicht so ganz sicher bist, ob du lieben kannst? So bin ich hier. Ich, ein Feenkind der großen Mutter, um dir zu berichten von dem Wunder, das geschehen kann, in deiner Aufrichtigkeit, in der wahren Begegnung. Sage ja und erlaube dir, mit weit geöffnetem Herzen, deinem Seelenweg zu folgen. Vertraue dir, vertraue dem Leben und öffne dich mehr und mehr mit jedem Schritt, den du gehst. Du darfst das Vergangene ruhen lassen. Du darfst das Vergangene segnen. Du darfst es lieben. Doch lass dich nicht von der Vergangenheit aufhalten. Lass dich nicht von der Vergangenheit in Besitz nehmen. Lass dich nicht von deinen Ängsten das Licht nehmen. Sondern gehe mit weit geöffnetem Herzen und sage ja. Ja, ja, ich liebe. Ich liebe jetzt und in jeder Wirklichkeit. Und der Wind, der Wind, der erträgt mich. Er schenkt mir den Hauch des Vertrauens, der Verbindung mit allem, was ist. Und so kann ich Die Welt in meinem Herzen tragen und die Schönheit, die Vielfalt dieser Erde erkennen. Die Fee ist hier, um dich an den Zauber der Liebe zu erinnern. Ich liebe dich. Dies war jetzt ein Channeling aus dem Moment entstanden, aus dem Jetzt, geführt und geleitet von den Naturwesen, von dieser wundervollen Insel, Ära, das Land der Liebe. Und so durfte ich dich ein Stückchen mitnehmen. Und so durften wir gemeinsam um ein Stückchen unseres Weges gehen. In Liebe und Verbundenheit. Elantes und hat sie neu. Seid von den Feen geküsst. In Liebe, Nicolene Mariela. In Liebe, Nicolene Mariela.